Eine schöne Beschäftigungsmöglichkeit für zu Hause ist Filzen. Das kann ich auch schon mit kleineren Kindern sehr gut gemeinsam machen. Und ich zeige jetzt einmal, wie man so eine einfache Schnur filzen kann. Später kann man dann auch dickere Seile filzen, mit denen die Kinder Hund oder Pferd spielen können oder Seil springen können, je nachdem. Zuerst brauche ich dafür Filzwolle. Wir haben hier Wolle, die schon als Seil vorgefertigt ist. Das ist zum Schnürefilzen am einfachsten. Und ich werde versuchen, die Wolle nochmal in der Videobeschreibung zu verlinken. Von der Wolle schneide ich mir jetzt so viel ab, wie ich brauche bzw. filzen möchte. Und jetzt brauche ich eine Schüssel mit Wasser und Kernseife. Die bekomme ich in jedem Drogeriemarkt oder bei uns im Hofladen am Hof. Und das Stück Kernseife tue ich jetzt in die Schüssel mit Wasser und nehme die Wolle dazu. Jetzt kann ich die Wolle hier ordentlich über die Seife reiben. Das können die Kinder auch sehr gut selber machen und dabei eben auch die Seife, den Schaum und das Wasser schön wahrnehmen. So, jetzt ist die Wolle schon sehr gut eingeseift. So. Jetzt drücke ich sie einmal gut aus, damit am Ende nicht zu viel auf die Unterlage tropft. Und im nächsten Schritt brauche ich eine Bambusmatte zum Filzen. Die kann ich entweder auch im Internet bestellen oder man kann sich ganz gut mit Bambus-Tischsets behelfen oder auch mit Sushi-Rollen, das ist alles möglich. Und jetzt lege ich hier den Faden, den ich vorher im Wasser eingeseift habe, auf die Matte. Klappe die Matte darüber und rolle den Faden hin und her. Gerade bei kleineren Kindern ist hier wahrscheinlich ein bisschen Hilfe nötig. Dann ziehe ich den Faden ein Stück weiter und rolle auch noch das andere Ende. Und jetzt sieht man, dass der Faden schon wesentlich fester wird und am Ende aber einen richtig stabilen, gefilzten Faden oder ein stabiles, gefilztes Seil zu bekommen, würde ich den Vorgang jetzt nochmal 3 oder 4 Mal wiederholen, das ganze Seil nochmal einseifen im Wasser und dann nochmal über die Matte rollen, bis ich am Ende eine schöne Schnur habe.